Hallo Leute, hier ist wieder Allround Markus mit einem weiteren Unboxing. Heute wieder von Amazon.de und ihr wisst wahrscheinlich schon, was drin ist, weil es oben stehen wird. Und dann machen wir es einfach auf. So, Messer zur Seite. Dann machen wir das erstmal auf. Hier Verpackungsmaterial, ein schöner Lieferschein. Dann eigentlich fast wie immer ein Gutschein von Vistaprint, 30 € im Wert davon. So, 500 exklusiv Visitenkarten. Schaut einfach mal drauf vorbei. Ich habe mir da auch Visitenkarten bestellt und ja, das sind wirklich sehr gute Qualität. Und dann ein Love-Film Gutschein. So, Verpackungsmaterial. Sehr toll. Nein, kommt hier raus. Hier eine kleine Nebensache. Jason Derulo, also heißt das Album so, habe ich mir mal mitbestellt, hat mich nur 10 € oder so gekostet, waren es 10,97 € glaube ich. Und ja, ist aber nur Nebensache, und zwar Hauptsache ist das tolle Stück hier. Halte ich gerade mal kurz aus. Und zwar die Logitech Illuminated Tastatur. Ja, die habe ich mir gekauft bei Amazon. Und ja, machen wir einen ersten Blick mal drauf. So. Das kommt zur Seite. Dann machen wir das auf und haha, da ist die Tastatur. Ja, Moment. So. Ich hoffe, man sieht sie. So. Guck mal, ob wir die hier rauskriegen. Oh. Also hier unten drunter ist nicht viel. Nur eine kleine Hülle. So, Logitech. Machen wir das Ganze mal auf. Dann ein Handbuch. Dann so ein Logitech Produktheft. Information. Und eine CD. Ja, das ist alles hier drin. Kommt auch wieder zurück da rein. So, irgendwie war das zusammen. So, ja, genau so. Kommt es wieder zurück. Die Packung. Das Hauptstück ist hier. Die Tastatur, die ist ganz schön flach. Geil. Und ja, klingelt's Telefon. Soll ich nicht weiter stören? Ja. So, sorry für die kleine Unterbrechung, aber das Telefon hat ja geklingelt. Und da habe ich glatt was vergessen beim Video zu machen. Und zwar wollte ich euch meine alte Tastatur zeigen. Und ja, schaut es euch einfach mal an, die liegt hier und ja, sieht die nicht toll aus? Also ich finde sie schon klasse, oder? Die tollen Gebrauchsspuren von vor 2 Jahren noch und so. Und ja, es sind halt die Zockertasten, würde ich mal sagen, und so. Und ja, deswegen habe ich mir eine neue bestellt. Und ja, Review dazu wird auf jeden Fall folgen. Und
Ja, ich wollte es euch einfach mal zeigen, weil sie schon ein paar Jahre in Gebrauch ist und nicht mehr so toll aussieht. Also dann, bis zum nächsten Video, euer Allround Markus.